Zur Befestigung des bisher Erlernten empfiehlt es sich hier, die 24 Etüden in den 6 ersten Lagen ohne das Manifests Opus 131 von Sebastian Lee vorzunehmen. Von dem Arpeggio zur Erlernung eines schönen Arpeggios ist langsames Üben unerlässlich. Der Bogen wird in seiner ganzen Länge angewendet, da Leichtigkeit und die größte Biegsamkeit des Handgelenkes durchaus notwendig sind. So muss man jede Bewegung des Ellenbogens und Oberarme vermeiden. Die tiefe Note wird immer ein wenig markiert. Man darf die Finger nicht unnötigerweise aufheben. Überhaupt muss man beim Wechsels des Akkords alle Finger zu gleicher Zeit aufsetzen.
with the long. Dos, dos, por arco, dos y dos.
Un esfuerzo más. Siente algo que está ahí.
teléfono. Gracias y el arco.